Murdochs Musikminute. Wie das Accessoire hier schon zeigt, geht's heute mal wieder in Richtung Singer-Songwriter, und um wen sonst könnte es gehen als den einzig wahren Robert Zimmerman, besser bekannt unter seinem Künstlernamen Bob Dylan. Ich habe mir heute rausgesucht sein, ich glaube, 15. Studioalbum mit dem bedeutungsschweren Titel Blood on the Tracks. Ja, ein Ponyhof wird das nicht unbedingt heute. Kurioserweise ist Blood on the Tracks auch der Name eines Manga-Comics, ein Psychothriller, in dem es um die verstörend überprotektive Liebe einer Mutter zu ihrem Sohn geht. Wer allerdings sich in die Welt der Mangas hineinschauen möchte, ist auf diesem Kanal leider falsch. Hier geht es um Pop, Rock und andere Arten von Musik und den Senf, den ich dazu zu geben habe. Heute, wie gesagt, Bob Dylans Blood on the Track. Wer mit Bob Dylan bisher in erster Linie Blowing in the Wind oder Don't Think Twice, It's Alright, zu Tode gespielt von allen Straßenmusikern dieser Welt, assoziiert hat, wird auf Blood on the Tracks vielleicht eine etwas andere Seite von Dylan entdecken können. Natürlich, auch auf diesem Album darf die akustische Klampfe nicht fehlen. Allerdings bewegen wir uns hier weit weg von politischen Protestsongs und es erwartet uns eine beinharte Trennungsplatte. In diesem Sinne, ich hoffe, ihr seid bereit, denn das Album wird heute ein bisschen eine Operation am offenen Herzen von Dylan himself. Schauen wir uns also an, was diese Platte musikalisch zu bieten hat. Jetzt also einer, der das mit dem Gitarrespielen ein bisschen besser hinkriegt als ich. Was muss man noch zu Dylan sagen, beziehungsweise wo soll man bei ihm überhaupt anfangen? Sein Werdegang bis zur Veröffentlichung des Albums, um das es heute geht, allein würde mindestens eine abendfüllende Dokumentation ergeben. Daher also im Schnelllauf vorwärts. Es ist 1975 und Bob Dylan geht es bescheiden. Er hatte gerade wieder einmal anstrengende Tourneen hinter sich. Seine letzten paar Alben waren, freundlich ausgedrückt, eher mau aufgenommen worden. Vor allem aber befand er sich in einer schmerzhaften Scheidung von seiner Ehefrau Sarah. Der Umstand, dass Dylan selbst einige Affären gehabt hatte, machte die Sache nicht gerade besser. Vor diesem Hintergrund der scheiternden Ehe entstanden die Songs zu Blood on the Tracks, die alle, zumindest in den Ohren der Kritiker und Hörer, einen eindeutig autobiografischen Bezug haben, was Dylan wohl teilweise bestritten haben soll. Im Einklang mit dieser Gemütsverfassung ist die Musik entsprechend karg und einfach instrumentiert und entsprechend nachdenklich seriös ist das Porträt auf dem berühmten Cover des Albums. Wie auch immer das fortwährende Spiel von Dylan mit Fiktion und Wahrheit auf diesem Album ausfallen möge, zweifelsohne ist etwas von dem Schmerz, den er persönlich durchlitten haben muss in jener Zeit, den Songs und insbesondere den Texten auf Blood on the Tracks eindeutig anzuhören. Schon der Titel des Albums lässt diesen autobiografischen Schluss zu. Blood on the Tracks kann verschiedene Bedeutungen haben, zum Beispiel Blut auf den Schienen. Am naheliegendsten ist aber aus meiner Sicht die Übersetzung mit Blut auf den Tracks, also auf den Tonspuren. Ob es das Blut von Dylans Verflossener ist, im metaphorischen Sinne, oder doch eher Dylans Herzensblut, finden wir wohl am besten heraus, wenn wir uns der Musik auf Blood on the Tracks einmal genauer zuwenden. Schon der Eröffnungssong ist eine typische Dylan-Story. Mit einer vollen, aber zurückhaltenden Bandbesetzung wird die Geschichte einer Liebesaffäre erzählt, wobei sich das Paar immer wieder aus den Augen verliert und an anderer Stelle in ihrem Leben noch einmal wieder trifft. Der Text hat etwas Lakonisches und auch Ironisches,
und gibt damit im Großen und Ganzen die Richtung des Albums vor. Es geht um Beziehungen, aber aus einem manchmal etwas bitteren oder zynischen Blickwinkel. Der Song selbst kann als ein klassisches Dylan-Stück bezeichnet werden. Er ist simpel folkig gehalten und spärlich arrangiert. Dylan überrascht uns also nicht mit plötzlich ausufernden Gitarrensoli oder progressiven Tempowechseln. Was die Kunst von Bob Dylan als Songwriter aber so auszeichnet, ist, dass trotz dieser scheinbar geringen Abwechslung in der Musik seine Songs und speziell Tangled Up in Blue unverschämt eingängig sind und einfach gut klingen. Am deutlichsten und besten funktioniert das vielleicht im zweiten Song des Albums, A Simple Twist of Fate. Wir hören Dylan, seine Gitarre, seine Mundharmonika und sonst nur eine dezente Bassbegleitung. Was spitze Zungen als Demo-Version, die einfach fürs Album verwendet wurde, bezeichnen könnten, ist meiner Meinung nach einer der schönsten Songs auf Blood on the Tracks und mehr braucht dieses Stück auch gar nicht. Dylan klingt abwechselnd lakonisch, abgekämpft, melancholisch und dann wieder kraftvoll, beinahe etwas verzweifelt. Der Song, so minimal er arrangiert ist, hat alles, was man sich von einem Stück über eine scheiternde Beziehung oder ist es vielleicht auch einfach nur ein One-Night-Stand wünschen kann. Im Vordergrund steht eindeutig Dylans Stimme und Bob Dylan singt nicht gut. Das ist keinerlei neue Erkenntnis und ist sozusagen unausgesprochene Grundvoraussetzung für den Genuss eines Bob Dylan-Albums. Bob Dylan singt nicht gut und manchmal sogar schief. Das und sein manchmal etwas willkürlich wirkendes Mundharmonikaspiel müssen die Gehörgänge schon tolerieren können, ansonsten sei grundsätzlich davor gewarnt, zu einer Bob Dylan-Platte zu greifen. How long must he wait one more time for a simple twist of fate? Die einfache Wendung des Schicksals, also Track 2 auf Blood on the Tracks, hat jedenfalls alles, was das Herz von Dylan-Fans höher schlagen lässt und gilt zu Recht als ein klassischer Dylan-Song. Bei Song Nummer 3, You're a Big Girl Now, wird's dann entspannt. Die Band spielt wie in einer lauen Sommernacht. Die akustische Gitarre hat ein bisschen ein spanisches Flair. Textlich befindet sich Dylan hier allerdings im vollen Selbstmitleidsmodus. Er pendelt zwischen dem Beknien der Verflossenen und Selbstvorwürfen. Ich hoffe, du kannst mich hören. Du kannst mich durch diese Tränen singen hören. Ein schöner, wie gleichsam schmerzhafter Song, der dem Albumtitel Blood on the Tracks tatsächlich alle Ehre macht. Ganz anders dann im nächsten Stück Idiot Wind. Der Schmerz wandelt sich hier in Bitterkeit und Aggression. Dylan macht sich über eine nicht näher bezeichnete Dame lustig und für aufmerksame Zuhörer wird es schon beinahe unangenehm, den teilweise misogynen Zeilen zu folgen, während Dylan lustvoll den Vokal des Wortes Idiot in die Länge zieht. Du bist ein Idiot, Babe. Es ist ein Wunder, dass du überhaupt noch weißt, wie man atmet. So unschön und selbstgefällig die Emotion dieses Songs sein mag, auch sie spiegelt eine Facette der emotionalen Palette wider, die wahrscheinlich jeder Mensch schon einmal durchlaufen hat, dem das Herz gebrochen wurde. Die erste Seite neigt sich dem Ende zu und am Schluss wähnt man sich beinahe plötzlich auf einer Dylan-Platte aus dem Jahr 1963 oder 64. Beinahe leichtfüßig mit einem Augenblinzeln tänzelt sich die Folk-Gitarre durch den Song You're Gonna Make Me Lonesome When You Go, den Dylan aufgeräumt bis beschwingt vorträgt.
Ein schöner Abschluss für die A-Seite, und wer sich jetzt noch stark genug fühlt, an der Sezierung des Beziehungslebens weiter teilzunehmen, der dreht einfach um, denn auch die zweite Seite hat noch einige Höhepunkte zu bieten. Seite 2 startet mit einer kleinen musikalischen Atempause, dem entspannten Blues-Song Meet Me in the Morning. Und wenn ich sage Blues-Song, dann ist über den Track eigentlich schon alles gesagt, was jetzt nicht heißt, dass es ein schlechtes oder vergessenswertes Stück ist, aber es ist eben ein klassischer Blues. Darauf folgt das längste Stück des Albums, die epische Ballade Lily, Rosemary and the Jack of Hearts. Dieser Song ist eine echte Räuberpistole, in der die Hauptfiguren bestimmte Karten repräsentieren. Der Jack of Hearts ist bekannterweise der Herzbube. Lily und Rosemary symbolisieren die Königinnen eines Kartendecks. Und dann gibt es noch Big Jim. Diese 4 Charaktere sind nicht nur in einen Banküberfall verstrickt, sondern auch in gegenseitige Affären, die mit einem Mord aus Eifersucht endet. Der Song ist eine von Dylans langatmigen Storytelling-Nummern, allerdings in flottem Tempo vorgetragen, mit einer spannenden Handlung. Die melancholische Ballade If You See Her, Say Hello führt zurück zum Hauptthema des gesamten Albums. Es ist ein langsamer, bittersüßer Song, in dem der Sänger an eine alte Liebe denkt und etwas ambivalente Grüße ausrichten lässt. Sie könnte denken, dass ich sie vergessen habe. Sag ihr nicht, dass es nicht so ist. Auch hier überwiegt am Ende eine gewisse Bitterkeit, allerdings wird sie ruhiger und gewissermaßen etwas reifer vorgetragen als zum Beispiel im gehässigen Idiot Wind. Und schließlich gelangen wir dann noch zur Phase des selbstkritischen Blicks. Im musikalisch einfach gestrickten, aber umso wortreicheren Shelter from the Storm wünscht sich der Sänger zurück in die Zeit der unbeschwerten und unschuldigen Liebe. Jetzt ist eine Mauer zwischen uns. Etwas da ist verloren gegangen. Ich habe zu viel für selbstverständlich gehalten. Shelter from the Storm ist ähnlich wie A Simple Twist of Fate in seiner musikalischen Gestaltung. Und es sind gerade diese nachdenklicheren, ruhigen Momente, die Blood on the Tracks zu einem Ausnahmealbum machen. If I could only turn back the clock to when God and her were born. Come in, she said, I'll give ya shelter from the storm. Wohl kaum einer wird noch eine deftige Partynummer als Rausschmeißer auf einem solchen Album erwarten. Und natürlich ist es stattdessen kübelweise Regen, der im letzten Stück auf uns wartet. Auch Buckets of Rain hat ein gewisses Echo des frühen, folkigen Bob Dylan in sich. Und der Song behält trotz allem etwas Leichtes, Verspieltes und macht somit dann doch irgendwie ein versöhnliches Ende. Können gute Songs nur von leidenden Künstlern geschrieben werden? Nicht zwingend. Aber Blood on the Tracks ist ein ausgezeichnetes Beispiel dafür, wenn es funktioniert. Operation gelungen. Platte fabelhaft. Trotz des starken Tobaks und der unangenehmen Stimmungslage auf diesem Album zählt Blood on the Tracks für mich zu einem der interessantesten und auch musikalisch erfreulichsten Alben. Sprich für mich eindeutig auf jeden Fall in den Top 5 der Dylan-Alben. Und wenn ich das sage, dann hören Sie das von jemandem, der sich nicht einmal unbedingt für den allergrößten Dylan-Fan hält. In dem Sinne, keine Angst vor Singer-Songwriter-Alben. Ihr solltet mal reinhören und ich danke wie immer fürs Zuhören.